Servus, grüezi und hallo. Es geht los mit der Dotke in die Dotke Event mit der Manu von Soho 4. Moin, moin. Du verstehst? Ich verstehe. Meine Anmods sind aber so verwirrend. Wahrscheinlich schon die Hälfte eh schon wieder runter, weil ich weiß, dass ich denke, ja, Gott sauber. Möglich. Es ist ja Nacht. Ah, stimmt, es ist ja Straßenrennszene. Es ist ja Nacht. Was? Nacht? Na, ich bin Nein, jetzt hab ich so ein scheiß Tuning. Dann ist Nacht. Also. Das ist aber wirklich nicht zum Helfen. Ich bin angezogen, also zumindest hab ich einen Pulli an. Was drunter noch vierer kommt, naja. Darüber schweigen wir jetzt mal. Schweigefuchs. Nein. Wer kennt ihn nicht? Gibt's im Online-Unterricht dann eigentlich noch einen Schweigefuchs? Oh Gott, oh Gott, in Online-Unterricht? Ah, online. Schweigefuchs? Online-Unterricht. Ja, ich mein, dann haben wir jetzt nicht mehr arbeiten beide, aber so grundsätzlich. Da haben wir grad Online-Unterricht? Was für ein Online-Unterricht? Aber ist ja klar. Homeschooling. Weiß ich nicht, ob's noch einen So, zur Zeit aktuell nicht. einen Schweigefuchs gibt. Schweigefuchs. Alter. Ich kann mit deinem Auto nicht umgehen. Oh, die Dodge lässt sich echt schön fahren, leck mich am Arsch. Mir tut's übrigens jetzt schon leid für alle, die wo da noch Ohrenschmerzen haben. Das Auto ist etwas aggressiv im Ton. So, das ist so ein Aggressivling. Ja, der knallt ganz schön, du. Soll ich die KI ein wenig aufhalten, dass du auch Na, fahr viere. Ich weiß nicht, wie weit dass ich komm. Ehrlich gesagt. Ist wurscht. Ist wurscht, weil mich bremst die KI aus, von dem her. Als Erstes sollten wir gewinnen. Warte mal. Nur zack, auf der anderen Seite die scheiß NPCs im Weg. NPC-Autos? Ja. Ah ja, gerade hab ich. Mei, ich bin im Baum dran gefahren. Okay, das war's. Naja, wir haben auch noch ein Rennen. Hallo. Hi. Wir müssen uns natürlich auch erst ein bisschen dran gewöhnen. Wir sind jetzt zweimal 800 Autos gefahren. Ja, wow. Und sobald den Schnee reinkommt, haut man's Auto ab. Okay, das war jetzt für Kotz. So gut angegangen. Ja, Erster werd ich nimmer. Aber Vierter. Immerhin. Besser wie nix. Besser wie Letzter. Ja, nicht Letzter. Aber zwei Plätze hätten schon noch sein können. Ein Platz mehr und wir hätten's gewonnen. Wirklich? Ja, schön. Ja. Ja, der Baum ist okay, der Baum. Aber naja. Es gibt Tage, an denen verliert man. Ja. Und Tage, an denen gewinnen die anderen, weißt du eh. Richtig. Meistens sind wir's halt wir. Design ist so schön. Sag mal, hast du überhaupt Winterreifen drauf? Ja, das ist die Frage. Ich glaub nicht. Typisch deutsch. Im Winter, es schneit und man hat Sommerreifen drauf. Das macht man so. Ich glaub schon, dass ich Sommerreifen drauf hab, weil auf der Straße pickt er ohne Ende und das ist Klassiker. Schnee kommt, geht's dahin. Ja, Schnee auf der Straße oder Schnee neben der Straße? Neben der Straße. Ja gut, da hab ich auf der Straße so ist okay. Auf der Straße. Scheiß, aber sie viel Grip. Ja, ja. Hat die grad KI angegriffen. Jo. Oh, hallo. Aber was hast denn du da für ein Sumsebienchen? Das ist ja der Wahnsinn. Oh, voll. Wow. Bei der KI, der fährt so direkt. Oh, brutal. Vom Ohr weg. Aber bei dir auch. Ja, das tut einem nix, das ist normal, aber die KI hat mir grad so dermaßen einen mitgegeben. Also, was ist denn bei deinem Rennen los? Ich weiß es auch nicht. Und dann also enge kleine Wuschelkurven. Boah, Wuschelkurven? Wuschel, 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 wuschel. Der da vor mir, der blockiert mich. Hallo? Nein, nicht du. Ach so, ist da noch einer? Der KI. Ja. Der KI. Oh je, oh je, oh. Ich seh da nur so, wie er da vorne umeinander schlittert, dass der, ja, du. Knallgas, oh je. Der is e bissel zu hoch, der Randstor. Oh, ich war fast in die Kurve nimmer gekommen. La Curva. So. War jetzt eher unvorteilhaft. Oh Gott, net schon wieder. Oh Gott. Boah, da kemmen mer durch, ging. Alles gut. Tief durchatmen. Da vorn geht's jetzt dann gleich wieder links. I see it. Alter, die Kurven kreizt sich mol fünfmol. Ja. Mir waren nämlich vorher grad fast da reingebrüllt. Der is so knapp an meinem inneren Auge vorbeigeslittert. Ach so, das is kein Rundkurs. Oh je, oh je, oh je, oh je. Ja, grad irgendwie wieder gestecken umeinander. Mann über Bord! Manuel aka gestecken Sepp. Ah, kein reingeholt. AK. Oh, nö. Nein, nein, aus, pfui, bäh, gack, nein, aus. Nein, komm nimmer hin, komm nimmer hin, komm nimmer hin. Gott sei Dank. Oh, Rennen 2. Easy win. Exactly what I want. Ja, baut man net am Anfang so viel Scheiße, geht's halt ein wenig einfacher, ne? Ja. Das war das. Ich bin aber jetzt auch net wirklich perfekt gefahren. Also. Ja. Oh, du hast da einen Tiger. Stimmt. Aktuell is Freitag aber unser Aufnahmetag. Ja, Freitag ist ein toller Tag. Freitag ist ein toller Tag, denn da ist ein Freitag. Ja, ich bin eigentlich recht froh um den Freitagnachmittag. Also, dass man arbeitsmäßig frei hat, eigentlich. Tja. Ich bin auch über den Samstag froh. Kommt mir die Woche vor. Ja, stell dir mal vor, die ganzen Kassiererinnen, Verkäufer. Oh, ich bin kein neidisch. Boah, nein, wirklich nicht. Also, ich muss das, besonders Wochenende arbeiten war für mich. Muss ich jetzt auch nicht haben. War für mich jetzt nicht das Wahre. Besonders weil bei uns eigentlich am Wochenende daheim Arbeit ist. Wenn ich dann nicht da war, war eh schon wieder Land unter. Nee. Das heißt Land unter. Gaudi fertig. Und dann ist jetzt einmal: „Ah, du bist aber nicht da.“ Oh Gott! Ich hab die Kurven nicht gesehen. Ich war jetzt gradaus gefahren, weil mich keiner nicht umgelenkt hätt. Ja, da. Oh Gott, nicht schon wieder. Oh fuck, oh fuck, oh fuck. Oh. Ah, mir hat's dermaßen vorbeigetragen. Ich hab dein Motorhaube noch gesehen in meiner Kamera und dann warst du irgendwie weg. Shit. Shit, das war jetzt schlecht, aber die Plätze, die hol ich mir wieder. Ach du meine grüne Kacke. Leck mich am Arsch. Ich möcht die Dodge haben. Ich möcht auch meine Viper haben. Nein, die ist mir zu flach. Ich mag die ganz flachen Autos nicht. Jo. Die kann ich dir nicht sagen. Oh. Das mag ich nicht. Die müssen ein wenig einen Aufbau haben. Ein Aufbau? Wie bei die Weiber. Ja, das nennt man Vorbau, Mann. Ja, ist ja das Gleiche. Ah, jetzt ist mein Heckspoiler flöten gegangen. Ich hab mein. Ah, dafür zwei Plätze geholt. Ich hab meine Brotzeit-Brill noch. Brotzeit-Brill? Ah, das ist schon praktisch. Sitzt du hinten drauf, geht's hin. Ich glaub, das ist breiter wie das Auto. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Baum. Alles gut. Wo hat sie's? Das kann nicht sein, dass ich eigentlich schon wieder abgehängt hab. Okay. Und da sind schon noch zwei vor mir, die wo nicht genau wissen, mögen sie jetzt wo hinfahren oder nicht. Halt, oh, leck du mich am Arsch. Oh, leck du mich am Arsch. Oh, leck du mich am Arsch. Ja, leck du mich am Arsch. Ich hätt den gern noch geholt. Da kommt schon wieder so einer auf mich zu. Ja, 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 ja. Nein, nein, nein. Schade. Ihr Brüder, der Pfui, ei. Ja, ja, man denkt, den nehm ich jetzt noch mit. Ah, den krieg ich, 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 den krieg ich. Oh, er ist ja noch Zweiter geworden. Ne, wa? We did it! Ja, obwohl ich mal 12. war, gell? We did it, we did it again. Ist die Fahrer da halt. Glaubst du mir selber nicht. Loss man einfach in derer Einbildung. Abgeschlossen? Was, ham wir schon fertig? Nein, wir haben noch was, oder? Was? Schaurennen. Was? Was ist? Kinder, das war's. Und die Schaurennen gibt's jetzt. Wow. Oh, Halo. Wow. Ist das nicht der Master Chief? Bei Halo? Möglich. Ich kenn mich mit... Hast du nicht gespielt, gell? Nein, gibt's nur auf der Xbox. Ich kenn mich da jetzt nicht so aus, ne. Gibt's nur auf der Xbox, ist so ein Microsoft-Exklusivtitel. Soll aber eigentlich ein ganz geiles Spiel sein. Aber sieht gar nicht mal so schlecht aus, du. Nö. Mit dem Töff-Töff fahren wir jetzt über die Möff-Möff. Über die Möff-Möff? Möff-Möff. Ja, keine Ahnung, wo wir fahren. Oh, so ein kleines Schaurennen. M12S Warfang CST. Der Warfang. Jetzt? CST. Warfang? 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 Warfang CST? Was ist denn das? Oh mein Gott. Das ist das Universum. Oh, leck mich am Arsch. Jetzt geht's aber los. Was ist? Oh je, oh je. Hallo? Hallo? Wir sind hier fertig und bereit zum Loslegen. Oh. Wow! Abholung abgebrochen. Oh Gott, oh Gott. Ungeziefer abschütteln. Ja, ich bin kurz hängen geblieben. Also du musst Gas geben. Ja. Oh Gott, ich komm nicht auf. Hier drin sind jetzt zwei von uns. Ich bin nicht über die Burg aufgekommen, über die Mauer. Echt nicht? Nein. Ja, ich schau mal, ob's sichert. Ja, das machst du. Okay, neue LZ gefunden. Die Zeit drängt. Dieser Ring wird in 3 Minuten atomisiert und wir wollen nicht hier sein, wenn das passiert. Marines, ich habe die Koordinaten ins Navi übertragen. Wir werden in... Wo ist der Plus, steht da rechts oben? Normal nicht, nein. Aber das hat nichts zur Sache. Meistens gewinnt man erst am Schluss. Wir werden in 3 Minuten rausgeholt. In 3 Minuten werden wir rausgeholt. In 3 Minuten? Geht das noch so lang? Das schaff ich. Fast bewohnt aus. Das schaff ich. Wow. Ich muss keinen ausweichen. Irgendwie hab ich niemanden da. Oh, ich schon. Ah, okay. Bei mir ist das ein gemütliches Rennen. Aber bei mir nicht, bei mir geht's zu wie Sau, da ist überall, ja, da fliegen so Flieger umeinander und da explodiert was und da haben zwei Autos und Ich schicke Ihnen die Koordinaten für eine LZ zur sofortigen Evakuierung. Wiederholen. Fliegen schnell und tief an. Unterstützungseinheiten zur LZ. Oh Gott. Oh Gott. Konzentration. Konzentration. Also irgendwie geht aber die Kiste nicht so wirklich gut. Oh Gott, Hilfe. Die Formulierung ist eher beunruhigend. Oh Gott, ja, es ist ein wenig spacig, das Fahrzeug. So, geht schon dahin. Okay. Boah. Da fliegen lauter Raumschiffe umeinander und alles ist schön und alles ist bunt, das ist der Wahnsinn. Ich bin noch im Tunnel, also. Kein Kontakt mehr. Kilo Alpha, hört mich jemand? Das ist der Wahnsinn, wo man da überall hin muss. Im Tunnel war ich auch vor kurzem. Vor kurzem. Zu bei mir, das kannst du dir gar nicht vorstellen. Nein, das kann ich mir wirklich nicht vorstellen. Bei mir ist Totenstille. Aber nicht wirklich. Da fliegen wieder Flugzeuge umeinander. Hallo, hallo. Ah, ich seh dich da vorn. Nein, ich seh dich nicht, das ist ein Gegner. Also, KI. Digi, das ist irgendwas wie Fasching. 15 Sekunden, Chief. 10. Nur noch 30 Sekunden, bis die Superstruktur des Rings kollabiert. Okay. Schaffen wir nicht. Schaffst du das? Der Meini macht das. Pilot, das wäre ein sehr guter Zeitpunkt. Ich glaub nicht. 7, 6, 5, Oh Gott. 3, Ja, ich hab ihn umgeworfen. Schaffen es nicht. War ich 18 Sekunden später dran. Wir schaffen es nicht. 3 Minuten haben wir Zeit gehabt, oder? Ich weiß nicht. Das wäre ein sehr guter Zeitpunkt zum Verschwinden. Du hast es gesagt. Du hast es geschafft, ich nicht. Wirklich? Also, ich schon durch dich, aber nicht wegen mir. Verstehst? Versteht man das? Kann man das verstehen? Ich weiß nicht. Ich glaub. Ich hab mir voll ganz drin, es sind dann lauter Raumschiffe umgeflogen und Gegner und. Bin ich gespannt auf dei Sicht, muss ich echt sagen. Ein Super Wheelspin freigeschaltet, da freu ich mich drauf. Mach ich später auch noch. Der Master Chief denkt sich so: So. Ja, I'm the master and you're the chief. Was kriegen wir da Guts? Ring, ding, ding. Oh. Sport, Luxus, Schuhe, e Hupe und 20.000. Wow. Is es. Ein Metallic Trägerhand, Wipe-Tanz und Trommel. Toll. Respekt. Cheers, Diggis, das war's. Liebe Faulxinnen und Faulxianer, vielen Dank für eure Aufmerksamkeit. Manu und ich verabschieden uns wieder und dann sehen wir uns zu der nächsten Folge Forza, Raft, was auch immer wieder. Und bis dahin sag ich ciao und arrivederci. Tschüssi.